Guter Schlamm, Schlechte Gedichte Ich liebe, spielt es eine Rolle, was ihm hier geschieht? Ich bin undenkbar, ich bin unspürbar. Ich liebe es, Haut zu berühren. Es gibt keinen Körper. Der Körper ist alles, was existiert in Erscheinung. Ja, und was ist mit mir Gas? So unbegreiflich, wie ich bin, ist meine Vergänglichkeit, so wie meine totale Stabilität im Sinn von Unveränderbarkeit. So wie meine totale Stabilität im Sinn von Unveränderbarkeit. Ich habe keine Ahnung, ich weiß gar nichts. Ich bin einfach nur so hier. Ich liebe das, was ich tue. Ich tue nichts. Ich liebe dich, was so viel heißt wie das, was ich sehe, darf, soll, muss und ist so, wie es ist. Und ich spüre so viel, ständig fließen Empfindungen durch mich durch. Ich mag mich nicht. Nicht, dass ich zwei wäre. Sondern ich mag das, was ich von meiner Erscheinung wahrnehme. Nicht, oder doch? Sehnsucht, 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 Sehnsucht ist schon ein tolles Gefühl. Auf einmal denke ich, etwas fehlt. Ich möchte etwas haben, was scheinbar gerade nicht hier ist. Und was gerade jetzt das ist, das entzieht sich meinem Verständnis. Ich bin total hoffnungslos verloren. Ich verstehe nicht, was ich von meiner Welt will. Ich weiß, ich will Liebe, erfüllt sein, Frieden, Freiheit. Ich weiß, ich will sie nicht erreichen oder gewinnen. Denn sobald ich sie erreichen könnte, könnte ich sie auch wieder verlieren. Wahrscheinlich sind sie immer hier, wo ich bin. Ich schaue nur nicht genau hin. Okay, ich schaue genau in die andere Richtung. Alle Richtungen, keine Richtung. Okay, ich gebe auf, keine Suche mehr. Ich bin jetzt einfach nur hier und zufrieden mit dem, was ist. Jetzt ist mir klar, ich bin immer still und in Frieden. Und plötzlich einfach so erscheinen in diesem ungreifbaren Sein Gedanken. Und plötzlich tauchen in diesem ungreifbaren Sein Gedanken auf und ich folge ihnen oder bin mir dieses ewigen Friedens nicht mehr gewahr. Vielen Dank für die Gedanken. Ich gehe lieber danken. Ich bin das Allbekannte. Geheimnis, das, was vor jeder Einfachheit ist. Mir wohnen alle Geheimnisse in mir. Keine Geheimnisse habe ich. Bin ich hier, fehlt nichts. Bin ich dort, fehlt alles. Fehle ich hier. Hier und dort. Nur Worte. Keine Orte. Ha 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 ha. Aus. Hüiüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüü